Haben Sie sich einmal überlegt, warum gegenwärtig so viel manipuliert wird? Also gerade in der Covid-19-Krise hat man doch den Eindruck, dass die Manipulation von allen Seiten Überhand nimmt. Was liegt dem zugrunde? Ich behaupte, dass der entscheidende Grund die Form unseres eigenen Denkens ist. Denn wenn wir aus diesem Denken heraus im Äußeren Ziele erreichen wollen, dann müssen wir die Dinge unter Kontrolle bringen. Also der Unternehmer, der will selbstverständlich sein Unternehmen kontrollieren. Und er will auch den Warenprozess kontrollieren können. Ob er es kann, ist noch eine andere Frage. Am liebsten würde er auch den Bedarf der Konsumenten kontrollieren. Der Wissenschaftler wiederum will die wissenschaftliche Methode kontrollieren. Und am Ende möchte er auch gerne das wissenschaftliche Ergebnis kontrollieren. Der Politiker wiederum, der will selbstverständlich die Unternehmer kontrollieren. Und er will auch die Wissenschaftler kontrollieren. Nicht, dass die Dinge machen, die nachher keiner mehr vertreten kann. Die Demokraten wiederum möchten die Politiker kontrollieren. Machen diese Unsinn, so sollen sie abgewählt werden. Und das Kapital, das will selbstverständlich die Unternehmen kontrollieren. Es will aber auch die Politiker kontrollieren. Dann will es auch die Demokraten kontrollieren, wie ich im letzten Video schon angedeutet habe. Zum Schluss will es auch die Wissenschaftler und das wissenschaftliche Ergebnis kontrollieren. Also, alle haben Kontrollbedürfnisse. Und die Frage ist, in was für eine gesellschaftliche Form uns das hineinführt. Darüber müssen wir nachdenken. Was passiert also in einem gesellschaftlichen System, in dem alle, die nicht gerade resignieren, sondern Einfluss gewinnen wollen, versuchen, alles zu kontrollieren? Dann wird sich am Ende derjenige durchsetzen, der eben über die größte Durchsetzungsmacht verfügt. Wir leben in einer modernen Demokratie, so meint man. Und in einer modernen Demokratie soll die Staatsgewalt vom Volke ausgehen. Geht sie aber wirklich vom Volke aus? Johannes Moosmann hat in der Zeitschrift Die 3 im Juni 2020 einen ausgesprochen aufschlussreichen Aufsatz über diese Frage geschrieben. Der Aufsatz heißt Das Geheimnis der Macht und er ist in der Serie Die erweiterte Demokratie erschienen. Moosmann zeigt dort, dass wenn die Staatsgewalt vom Volke ausgehen soll, aber zugleich alle Entscheidungen über das gesellschaftliche Leben demokratisch kontrolliert werden sollen, dass dann die Grundlage für eine Elitenherrschaft gelegt wird. Das Volk erwartet zum Beispiel vom Politiker, dass, wenn die Arbeitslosigkeit steigt, dieser Maßnahmen erlässt, die bewirken, dass die Konjunktur angeschoben wird und die Bevölkerung wieder mehr Arbeitsplätze findet. Der Politiker soll also steuernd ins Wirtschaftsleben eingreifen. Es erwartet auch, wenn die Schulen des Landes beispielsweise im internationalen Vergleich abfallen würden, dass dann die Politiker darüber nachdenken, wie man das Schulsystem verbessern kann. Dafür brauchen sie Experten. Und über die Experten kommt wieder das hinein, was ich im letzten Video schon aufgezeigt habe. Wir kommen also in eine Elitenherrschaft hinein. Werfen wir daher doch nochmal einen Blick auf die Elitenforschung. Der Darmstädter Soziologe und Elitenforscher Michael Hartmann hat 2018 sein Buch Die Abgehobenen vorgelegt. Das Buch ist aus folgendem Grunde interessant. Hartmann sieht ganz klar, dass die Wirtschaftseliten,
Das sind diejenigen, die über einen maßgeblichen Anteil des gesellschaftlichen Kapitals einer Volkswirtschaft verfügen, die größte Durchsetzungsmacht in einer Demokratie haben. Das heißt, diese Eliten können die politischen Entscheidungsprozesse stark beeinflussen. Was er beobachtet ist, dass kaum noch Austausch zwischen den verschiedenen sozialen Schichten in unserer Gesellschaft möglich ist. Die führenden Wirtschaftseliten sind eine ganz homogene Gruppe. Sie besetzen die maßgeblichen gesellschaftlichen Positionen weitgehend aus den eigenen Reihen. Er zeigt das an Beispielen aus verschiedenen westlichen Ländern. Im Gegensatz zu Deutschland bauten diese auf eine Bildungsstruktur, die stark von Elitenschulen geprägt ist. Wer zum Beispiel in den USA in eine Top-Position einer wichtigen Unternehmung aufsteigen will, muss eine namhafte Universität besucht haben. Aber das allein reicht eben noch nicht aus. Es gibt bestimmte Persönlichkeitsmerkmale, die stimmen müssen. Und die erwirbt man, so Hartmann, durch die Sozialisation in den Elternhäusern. Und das kann man sich nicht aneignen. Diese Herkunftsmerkmale sind es, die Elitenmitglieder einander erkennen lässt. Und sie geben letztendlich den entscheidenden Ausschlagspunkt, ob man in eine führende Position gehoben wird oder nicht. Aus diesem Grunde bilden die Wirtschaftseliten in allen von ihm untersuchten Ländern in gleicher Weise eine homogene Gruppe, gleichgültig ob Elitenschulen in der Bildungsstruktur veranlagt sind oder nicht. Das Problem, das er sieht, ist, dass diese Gruppen sich immer weiter von der Bevölkerung entfremden und oft eben den Eindruck erwecken, als ob sie über dem Recht stehen. Die Skandale diesbezüglich in den letzten Jahrzehnten, man denkt nur an die Panama Papers oder die Paradise Papers oder an diverse Verhaftungen von Wirtschaftsfunktionären wegen Steuerhinterziehung. Hartmann zeigt in seinem Buch auch, dass die Wirtschaftseliten in ihren Heimatländern tief verwurzelt sind. Der Vorstellung einer globalen Elite erteilt er eine Absage. Eine erstaunliche Beobachtung Hartmanns ist, dass die meisten von ihm untersuchten Führungskräfte noch nicht einmal über einen längeren Auslandsaufenthalt in ihrer Bildungsbiografie verfügten. Die Wirtschaftseliten leben eben nicht im internationalen Jetset. Sie leben in ihrem Kulturraum. Hartmann will deutlich machen, dass politische Veränderungsprozesse in der Demokratie auf nationaler Ebene sehr wohl möglich sind. Und er sieht Hoffnungsträger. So erkennt er in der Wahl von Jeremy Corbyn in Großbritannien in der Labour-Partei, dass sich dort alte Strukturen ändern. Und er hofft deutlich in dem Buch, dass Jeremy Corbyn später einmal auch an die Regierungsmacht kommen könne. Auch in Bernie Sanders als möglichen Kandidaten für die US-Präsidentschaft sieht er einen Hoffnungsträger. Mittlerweile dürfte er desillusioniert sein, denn 2 Jahre nach Erscheinen des Buches sind diese Persönlichkeiten von der Bildfläche verschwunden. Die Machteliten haben ihre Mittel angesetzt, um sich ihrer zu entledigen. Jetzt ist aber der Grundgedanke, dass es keine globale Wirtschaftselite gäbe, durchaus nicht falsch. Allerdings muss man ihn etwas anders denken als Hartmann. Was Hartmann eben nicht macht, ist, dass er den Gedanken, den er selbst entwickelt hat, nämlich den der Durchsetzungsmacht, nicht auf den internationalen Wettkampf zwischen den Nationen anwendet. Er müsste sich doch fragen, welche nationale Wirtschaftseliten auf der internationalen Ebene die größte Durchsetzungsmacht hat. Es würde sich dann schnell zeigen, dass das die US-amerikanischen Wirtschaftseliten sind. Denn diese haben sich hierfür die effizientesten Organisationsformen geschaffen. Sie sind gegenwärtig in der Lage, weltweit ihre Interessen mit der größten Macht durchzusetzen.
Ich möchte daher unser gegenwärtiges Demokratiemodell kurz grafisch skizzieren. Und dabei knüpfe ich jetzt wieder an die Bildstruktur an, die ich in den letzten Videos schon einmal angelegt habe. Dieses Strukturbild kann eben eine Stütze sein, um die vielen Gedanken, die man nebeneinander stellen muss, erstmal in geordneter Weise zusammenhalten zu können. Es ist wie ein Gerüst, das man sich baut, damit man an die verschiedenen Orte steigen kann und diese beobachten kann und nicht aus dem Blick verliert. Hat man geübt, die verschiedenen Bereiche zu betrachten und zu verstehen, dann kann man das Gerüst auch abbauen und das von verschiedenen anderen Seiten zu denken. Also zunächst glauben Demokraten, wenn sie den von Gottes Gnaden eingesetzten Monarchen durch eine demokratisch gewählte Regierung ersetzen, so würde dadurch erreicht, dass die Staatsgewalt vom Volke ausgeht. Heute glauben Demokraten, wie der eben zitierte linksorientierte Eliteforscher Hartmann, dieses Ziel dadurch erreichen zu können, wenn auf eine höhere Durchmischung bei der Bildung der Regierung geachtet wird. Das entspricht der Vorstellung, dass nur wenn die richtige Partei mit dem richtigen Programm bei Wahlen eine Mehrheit erringt, sich die Dinge bessern würden. Die Parteien stellen die Regierungsmitglieder aus ihren eigenen Reihen und achten darauf, dass auch eine richtige Durchmischung der Bevölkerungsschichten dabei gewährleistet ist. Da aber nun auch eine so gewählte, aus verschiedenen Bevölkerungsschichten durchmischte Regierung nun genauso für die Fragen des Wirtschaftslebens und des Kulturlebens zuständig bleiben, bleibt sie weiterhin auf Experten angewiesen. Und damit da jetzt nichts schief geht und die Regierung keine Gesetze macht, die der Empfindung der Mehrheit widersprechen, so glaubt man zumindest, sollen alle im Parlament vertretenen Parteien die Regierung kontrollieren und den dann vorgelegten Gesetzen zustimmen. Und zum Schluss hat man dann als letzte Kontrollinstanz noch ein Verfassungsgericht, das auch nochmal überprüfen kann, ob alles nach Recht und Gesetz vorgegangen ist. Das funktioniert nur in der Theorie. Es gibt ja doch die verschiedenen Bevölkerungsschichten und eine Bevölkerungsschicht, die kann man mit dem Synonym das Kapital bezeichnen. Mit Kapital meine ich jetzt die Eliten, die den überwiegenden Teil einer Volkswirtschaft kontrollieren können. Dieses Kapital würde doch weiterhin Einfluss darauf nehmen, dass zum Beispiel die richtigen Experten die Regierung beraten. Es würde auch weiterhin dafür sorgen, dass aussichtsreiche junge Parteimitglieder in Young Leaders Programmen und Ähnlichem zu gefügigen Politmanagern geformt werden. Und diese Politmanager werden zum geeigneten Zeitpunkt über die Parteien, die dringend Personal mit Führungsqualitäten suchen, in die entsprechenden Positionen gebracht. Ebenso würde das Kapital dafür sorgen, dass auf die öffentliche Meinung Einfluss genommen werden kann. Denn von Walter Lippmann, wie im letzten Video gezeigt, hat es ja gelernt, wie die öffentliche Meinung eben so gesteuert werden kann, dass auch nur die gewählt werden, die die richtigen Entscheidungen treffen. Sollten einmal in bestimmten Ländern falsche Menschen gewählt werden, so hat man solche Sanktionsmechanismen zur Hand, die sehr schnell dafür sorgen, dass diese Regierung wieder aus dem Amt gefegt wird. Also, das Kapital hat die Möglichkeit, auf die öffentliche Meinung in massivster Weise Einfluss zu nehmen. Sie muss nur die richtigen Bilder erzeugen. Die Gefühle, die dann in der breiten Masse durch diese Bilder entstehen, werden diese so lenken, dass die richtigen Entscheidungen demokratisch zustande kommen. Die nationalen Eliten mit ihrer an ihr Kapital geknüpften Durchsetzungsmacht in Bezug auf die inländische Politik
würden sich aber doch weiterhin an den Kapitalinteressen orientieren, die das internationale Wirtschaftsgeschehen am stärksten dominieren. Das heißt aber, es gibt keine Weltverschwörung einer internationalen Elite, sondern das funktioniert ganz anders. Die Eliten sind, wie Hartmann richtig beobachtet, national gebunden. Was es aber gibt, das ist eine Form des Denkens, die sich in der Neuzeit weltweit durchgesetzt hat. Dieser Form bedient sich übrigens auch Hartmann bzw. die von ihm favorisierten Parteiführer, wenn sie ihre politischen Ziele umsetzen wollen. Und dieses Denken treibt den Menschen dazu, die Dinge unter Kontrolle zu bringen. Dieses Denken wirkt im Übrigen auch in der Umweltbewegung heute ungeheuer stark. Man will, dass die Umwelt nicht zerstört wird und will es durch dieses Denken wissenschaftlich unter Kontrolle bringen. Das aber geht zuletzt nur über Methoden der Manipulation. Und die Manipulation setzt immer beim Eigeninteresse der Menschen an. Die deutschen, französischen, englischen oder andere Eliten verfolgen keinen gemeinsam ausgeheckten Plan. Sie verfolgen ihre eigenen Interessen. Nur müssen sie dafür beobachten, was auf dem internationalen Parkett gewissermaßen en vogue ist. Das wird doch zumeist von den Kapitalinteressen vorgegeben, die in Nordamerika konzentriert sind. Denn, und das habe ich ja angedeutet im letzten Video, diese haben es vermocht, in der Zeit nach dem Ersten Weltkrieg bis heute die effizientesten Organisationsformen aufzubauen, um auf Weltwirtschaft und Weltpolitik in ihrer Weise Einfluss zu nehmen und eben diese kontrollieren zu können. Zum Abschluss wieder eine kleine Aufforderung zum Mitdenken. Sie erinnern sich sicherlich an den Anfang des zweiten Videos. Dort hatte ich folgendes Schema entwickelt. Ich hatte den unteren und den oberen Menschen charakterisiert. Den oberen Menschen über das Begreifen bzw. Erkennen, das sich nach zwei Seiten hin metamorphosiert, nach dem verstandesmäßigen Erfassen und nach dem geistigen Vernehmen der Zusammenhänge in der Welt, und den unteren Menschen, den ich aus der Metamorphose des Begehrens entwickelt habe, die sich nach der einen Richtung nach der Gier und nach der anderen Richtung, da wo der Leib objektiv versorgt werden muss, nach dem Bedarf metamorphosiert. Fragen Sie sich doch einmal, wie das gegenwärtig so übermächtige Bedürfnis nach Kontrolle und Manipulation damit zusammenhängt, dass sich der Mensch mit seinem Seelenleben in diesem Bereich, der um das verstandesmäßige Denken und die seelische Gier herum konzentriert. Und stellen sich die Frage, ob das mit der gegenwärtigen Form des Denkens zusammenhängen könnte und nach welcher Richtung man arbeiten müsste, damit hier eine Verwandlung in Richtung Zukunftsfähigkeit möglich wird. Genau darüber möchte ich dann im vierten Video sprechen. Ich möchte zeigen, warum Rudolf Steiner mitten im Ersten Weltkrieg gewissermaßen in aller Seelenruhe, während er auf der einen Seite die ersten Menschen, die ihn fragen, in Richtung Dreigliederung berät, an seinen erkenntnistheoretischen Schriften weiterarbeitet und ein Buch verfasst, das heißt Von Seelenrätseln, das ausgesprochen anspruchsvoll zu denken ist. Und ich möchte zeigen, dass das sehr wohl etwas mit der Entwicklung der Dreigliederungsidee zu tun hat. Vielleicht könnte man sagen,
Der soziale Organismus kann sich gegenwärtig gar nicht in 3 autonome Glieder differenzieren, weil das Denken, was in diesen 3 Bereichen angewendet wird, nur einseitig kontrollierend tätig ist.